Tschubidubidu ab Nö, hab ich nicht gesagt, nicht in einer Höhle Na komm, dann kommst du mit Ob du willst oder nicht Wenn ich dann die richtige Tasse drücken kann Oh doll Ich wusste nicht, dass der dann angezeigt wird Das wusste ich nicht Komm mit, danke Oh, ich hasse Bäume Jetzt lass mich doch durch Danke Von dir nehmen wir auch mal eine Scheibe mit Oder zwei, oder drei Dann spielen wir ganz entspannt Survival Ja genau, Umweltschutz Ist uns am wichtigsten Wir hassen Bäume Wir müssen weg Wie kommen wir hier raus? Was könnte gehen? Ich höre eine Fledermaus So, wir müssen erstmal genug Holz sammeln Wir haben genug Holz eigentlich, merke ich gerade Egal, den Baum schlagen wir noch, weil er gerade angefangen wurde Erstmal hallo und herzlich willkommen zu Minecraft Als kleines entspanntes Let's Play für zwischendurch Auch als Stream-Aufnahme, denn das hier ist gerade eine Ich unterhalte mich nicht mit mir selbst Obwohl das manchmal so scheinen mag Vielleicht in den Aufnahmen werde ich das tun Aber gerade unterhalte ich mich mit dem lieben Grazie, der als einziges im Stream gerade sich mit mir unterhält Herzlich willkommen Ja genau, hallo YouTube, sagt er Dich nehme ich noch mit Und dann müsste es aber reichen Wir müssen darauf achten Dass es nicht zu dunkel wird Ich möchte Nicht jetzt schon von einer Horde Zombies Umgebracht werden Ja, ja, du bist nett, wenn du nett sein magst Geht mir genauso So, äh, wie geht das denn nochmal? Ah, so Ich weiß, wie das funktioniert Ich spiele nicht zum ersten Mal Minecraft Vielen herzlichen Dank Und dann bauen wir so eine davon So, wir müssen erst mal aus diesem Wald hier rauskommen Irgendwo, wo eine Lichtung ist Was war das? Noch ein Baum Am besten Warte Anders Planänderung Wir bauen das erst mal hin Nö Machen einmal ein Vierers Deck Stöcke Und bauen eine Axt Vielen guten Abend Und vielen Dank für den, äh, Follow Hoffe, du bist kein Fake-Bot oder sonst irgendetwas Sonst, äh, könnte es da Probleme zwischen uns geben Nee, anscheinend nicht Hoffe ich doch Ach, Bots können nicht schreiben Entschuldigung, ich habe nicht gesehen, dass du geschrieben hast Äh, weil ich da so eine kleine Ich brauche keine Bots hier Herzlich Willkommen Schön, dass du da bist Sorry Dafür, dass ich so misstrauisch bin Passt wie ein wilder Rottweiler auf Naja, ich habe schon mal was anderes von Rottweilern erlebt Meine Tante hatte einen Rottweiler Der war so Aber der war der liebste Rottweiler, den ich kannte Ich kenne keinen anderen Rottweiler Oh, ein Apfel Also verhungern können wir nicht Wir haben einen Apfel Es wird langsam Nacht Wo ist die Sonne? Nee, die ist noch oben Ganz entspannt Wir schlagen erst mal ein paar Bäume Wir versuchen dann uns ein kleines Häusle zu bauen Ich, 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 ja Also meine Tante hat es anscheinend richtig gemacht Denn der war der liebste Rottweiler, den ich wie gesagt kannte Mach Hunde, die eure Villa beschützen Okay Ein Schaf Ich muss dich killen, um an deine Wolle zu kommen, richtig? Das klappt nicht mit dem Schlagen Ey Nicht abhauen Ich komme hier nicht hoch Willst du mich verarschen? Mäh Jaja, es klappt nicht Entschuldigung Weißt du, was ich jetzt mal mache? Es muss ja erst mal nur ein kleines Häuschen werden Deswegen machen wir das Hügelchen hier weg Machen die beiden Bäume hier weg Dann wird das erst mal der Ort des Geschehens Ah, wenn ich die Wolle haben will, ohne die Schafe zu töten Brauche ich Eisen Ha Ich habe kein Eisen Irgendwann lerne ich es Ja Ich komme noch mit den Tasten ziemlich durcheinander Ich habe Ewigkeiten nicht mehr gespielt Es tut mir leid So Und den Baum noch Gelbe Karte Ist das eine gelbe Karte da? Wofür? Fürs Schafi schlagen oder wofür? Dass ich die Schafis nicht schlagen will? Oh, ich bin auch doof Ich bin, äh, weggelaufen von meiner, ähm Workbench Das ist nicht so gut gelaufen Die sollte in der Nähe sein Dankeschön Ich sollte langsam anfangen, mir das Häusle zu bauen Ich will die Schafis ja nicht, äh, töten Ich brauche also Eisen Damit ich, äh, irgendwann mal schlafen kann Sonst werde ich nämlich nicht schlafen können Das werden dann unruhige Zeiten Oh, jetzt weiß ich wieder, was ich wollte Naja, mach ich gleich Wenn's nachts wird oder so Weil wir sowieso die Nacht dann, äh, so verbringen müssen Solange, wie wir keine Schere haben Und komm, mach ein bisschen schneller Wir brauchen zumindest einen Unterschlupf Für die Nacht Ob der nun hübsch aussieht oder nicht, ist völlig egal Eins Zwei Drei Ja, ja, ich geh noch in eine Höhle Keine Sorge Am allerwichtigsten Ist für mich erst der Unterschlupf Das wird ein bisschen groß Ach, scheiße Machen wir erstmal so Ein kleines, süßes Häuschen Wie gesagt, es muss nicht hübsch sein Erstmal müssen wir nur überleben Es wird dunkel Äh, baust du jetzt Danke Ey, das gilt nicht Ich liebe das Habe ich mich gerade Vor dem Äh, da Dings da Ich hab vergessen, wie es heißt Verdammt Erschreckt Ach, scheiße So viele wollte ich nicht Äh, eine Tür brauchen wir Naja, nicht drei Eine hätte völlig gereicht Äh, wie war das denn So rum Muss die rein So, wir sind erstmal safe Setzling, danke Setzling hieß es Genau Ich wusste es gerade nur auf Englisch Aber Englisch, äh Wollte ich nicht unbedingt Eine Kiste wäre auch ganz gut Ach, Quatsch Falsche Taste So Nein Nein So, wie gesagt Das muss ich erstmal nicht Ich hab noch eine Workbench gemacht Fuck Ah, fuck Oh, leck mich Ja, ich verprügel dich mit dem Apfel Wenn ich das Falsche gebaut habe Das hätten wir gebraucht So, da kommt dann die andere Werkbank hin Wenn wir sie irgendwann brauchen Oh, wir haben Samen Sehr schön Die Setzlinge kommen erstmal da rein Äh, die Türen kommen da rein Türen Danke So Das wird eine lange Nacht Wo ist der Mond da? Ja Was machen wir so lange? Ich könnte ja gucken Aber ich hab nichts zum Verteidigen Ich könnte mir ja Auch wenn es nicht zu viel nützt Ein Holzschwert machen Mal gucken Wir können uns ja Noch eine Ach, nein Falsche Taste Wir könnten uns ja mal eine Spitzhacke bauen Und dann uns mal ein bisschen Im sicheren Terrain Hier im Haus Nach unten bauen Und gucken, was dabei rauskommt Wenn ich nicht die falsche Taste drücke Ja, dazu sollte ich vielleicht nicht die Spitzhacke benutzen Mal gucken, ob wir irgendwo Glück haben Stein haben wir schon mal Dann können wir uns demnächst Ein Steinschwert Beziehungsweise Steinspitzhacken Und so weiter Basteln Du bist Kies, richtig? Oder bist du auch Stein? Du bist auch Stein Okay Sind wir unterm Okay Und wir wenigstens ein Wenig Stein dann Und morgen Also beim nächsten Tag Gucken wir dann, wo wir hingehen Ein bisschen Kohle wäre ganz gut Hast du nicht ein bisschen Kohle für mich? Hier versteckt? ig Noch ein bisschen Kohle wäre ganz gut